Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal EDD Smart Home. Ja, in einem der letzten Videos hatte ich euch ja den Minis Forum PC vorgestellt und euch gezeigt, wie ihr Proxmox drauf installiert. Und der PC ist ja jetzt bei mir seit ein paar Wochen in Betrieb und letztens hatte ich Windows 11 installiert, um das Ganze nochmal zu testen und dabei festgestellt, dass sich das Durchreichen der Grafikkarte mit einem Intel Iris Xe Grafikprozessor ein bisschen geändert hat und deswegen möchte ich euch zeigen, wie ihr eure Grafikkarte, also eure Intel Iris Xe in Proxmox durchreicht in eine VM, wo Windows 11 installiert ist. Also, falls euch das Ganze interessiert, bleibt dran. Nach einem kurzen Intro geht's los. In diesem Sinne, viel Spaß mit dem Video. Bis gleich. Schön, dass ihr dran geblieben seid. Ja, wie vorhin erwähnt, den Mini-PC hat mir die Firma Minis Forums damals zur Verfügung gestellt, um das Ganze zu testen und ein Video zu machen. Aber wie gesagt, die Firma hat nichts mit dem Video zu tun. Dennoch werde ich hier oben oder da oben irgendwo Werbung einblenden, einfach um auf Nummer sicher zu gehen. Ja, worum geht's? Also, wie vorhin erwähnt, möchte ich euch zeigen, wie ihr eure GPU, also eure Onboard-Grafikkarte in Proxmox durchreichen könnt. Das Ganze habe ich auf Proxmox 8.4 getestet und heute zeige ich euch das Ganze auf Proxmox 9, denn Proxmox wurde vor 3-4 Tagen aktualisiert auf Version 9 und dort habe ich das Ganze jetzt auch getestet, dort funktioniert das auch und deswegen zeige ich es euch auf der aktuellsten Version. Also ob ihr jetzt Proxmox in der Version 8.4 oder in der Version 9 habt, spielt keine Rolle. Bei beiden funktioniert es. Was ich euch nicht versprechen kann, wo es funktioniert, ist mit den älteren Intel UHD-Grafikkarten. Also ich glaube, die heißen irgendwas um 630 oder 620. Dort habe ich das nicht getestet. Das hatte ich früher bei meinem alten PC, hatte ich das dort damals auch schon durchgereicht mit den Intel UHD 630. Dort hat es auch funktioniert, aber das war damals eine andere Vorgehensweise. Deswegen bin ich mir nicht sicher, ob das Ganze auch bei denen funktioniert. Ihr könnt es gerne testen, aber bitte seid ein bisschen vorsichtig, denn ihr spielt ja im Proxmox Host selbst an den Konfigurationen rum und deswegen empfehle ich euch, macht zuerst mal ein paar Backups eurer ganzen LXCs und eurer VMs und dann erst im Proxmox Host irgendwie was umstellen. Nicht, dass danach irgendetwas nicht funktioniert. Ich glaube es zwar nicht, aber sicher ist sicher, deswegen einfach nehmt euch die Zeit, macht Backups und dann erst rumspielen. Dann auch nochmal ein Hinweis für alle, die ZFS verwenden oder nicht den Group Bootloader verwenden. Für die funktioniert das, was ich euch heute in diesem Video zeige, so nicht. Aber ich verlinke euch mal einen Artikel, wo das drin steht, wie das funktioniert, wenn ihr ein ZFS-Filesystem habt oder einen anderen Bootloader verwendet, wie den standardmäßigen Group Bootloader. Dort könnt ihr dann mal gucken, ob euch das weiterhilft, beziehungsweise bin ich mir ziemlich sicher, dass euch das dann weiterhilft. Also, dieses Video hier bezieht sich nur auf Intel Iris, also da weiß ich, dass es funktioniert. Proxmox in der Version 8.4 bzw. 9 und mit dem Standard Bootloader, also dem Group Bootloader von Proxmox. Okay, dann würde ich sagen, genug rumgequatscht und wir legen dann sofort los. Ist nicht schwierig, es sind ein paar Befehle, die man einfach eingeben muss. Im Grunde sehr einfach, aber es sind ein paar Befehle. Okay, dann würde ich sagen, wir schalten auf den Computer und machen dann dort weiter. Okay, dann schauen wir uns zuerst mal die Ausgangssituation an. Also Proxmox ist in der Version 9.0.3 installiert, müsste die aktuellste Version sein, beziehungsweise ich habe das gestern erst aktualisiert. Es sollten eigentlich keine Updates zur Verfügung stehen, können das Ganze mal kurz testen, beziehungsweise wenn, dann müssten nur ein paar kleine, aber nee, steht nichts. Und Windows 11 ist hier auch installiert, das Ganze ist noch frisch installiert. Also die Grafikkarte ist noch nicht durchgereicht, auch sonst sieht man, dass da nichts drauf ist. Also hier unter Grafikkarte ist noch der Microsoft Basic Display Adapter und ansonsten auch im Task Manager ist das Ganze nicht zu sehen. Das heißt, hier wird keine Grafikkarte angezeigt, weil sie einfach noch nicht installiert ist. Okay, dann fahre ich die VM mal runter und dann starten wir mit den Befehlen, die wir eingeben müssen, damit das Ganze funktioniert. Die Befehle könnt ihr mehr oder weniger einfach Copy-Paste nehmen und einfach einfügen. Das Ganze wird permanent nur im Proxmox Host eingegeben. Also alle Befehle, die ich euch zeige, werden im Proxmox Host selber eingegeben.
Wie ihr Windows 11 installiert, das zeige ich euch jetzt nicht. Das hatte ich schon mal in einem Video gezeigt. Aber ich blende euch mal die Konfiguration meiner VM ein und dann seht ihr, wie ich das Ganze konfiguriert habe. Es ist im Grunde nichts Besonderes notwendig. Einfach installieren, so wie ihr es normalerweise auch machen würdet. So, Windows ist runtergefahren. Jetzt wechseln wir, wie gesagt, in die Proxmox Shell und müssen einfach ein paar Befehle hier eintippen, also einfach nach der Reihe eingeben. So, als erstes müssen wir das Pinnen des Proxmox Kernel müssen wir entfernen. Dazu geben wir einfach diesen Befehl hier ein, Proxmox boot tool kernel unpin. Und dann müssen wir das System einmal neu starten mit dem Befehl reboot. Falls ihr Interesse habt und wissen wollt, was die einzelnen Befehle bedeuten, dann guckt, wie gesagt, in die Beschreibung zu diesem Video bzw. in dem Blogbeitrag. Dort erkläre ich ein bisschen die Befehle, was sie bedeuten. Ich gehe die Befehle jetzt einfach nur nach der Reihe durch, gebe die ein, erzähle ein bisschen was, aber ausführliche Informationen findet ihr in dem Blogbeitrag. So, jetzt müsste Proxmox wieder hochgefahren sein. So, Proxmox wurde hochgefahren. Jetzt müssen wir noch ein paar Tools installieren und Updates starten. Das machen wir mit folgendem Befehl: apt-update und apt-install git sysfs utilities, dann mock utilities und den PVE headers. Bestätigen das Ganze einfach und dann sollte das Ganze starten. Hier kommt normalerweise nochmal eine Abfrage, ob ihr das wirklich machen müsst. Das bestätigt ihr einfach mit Ja, falls die kommen sollte, und ansonsten wartet ihr, bis das Ganze hier durchläuft. Wunderbar, ist schon fertig. Jetzt müssen wir als erstes DKMS bereinigen, also das machen wir zur Sicherheit, falls irgendwelche Reste übrig sind. Was das Ganze bedeutet, wie gesagt, im Blogbeitrag einfach nacheinander die Befehle posten. Also wir löschen hier einfach zuerst mal alles, was mit DKMS zu tun hat. Dann nochmal diesen Befehl, auch hier wieder alles gelöscht, was damit zu tun hat. Und den hier auch noch hinterher. Und zu guter Letzt nochmal diesen Befehl hier. Wunderbar, keine Fehlermeldung erhalten, also alles hat funktioniert, passt. Als nächstes laden wir per Git einen Treiber runter. Das machen wir mit folgendem Befehl hier, git clone und so weiter und so fort. Dauert einen kurzen Augenblick und ist auch schon fertig. Dann installieren wir das Ganze mit folgendem Befehl hier, apt-install. Bestätigen das mit Y. Dauert wieder einen kurzen Augenblick. Wunderbar, das hat geklappt, keine Fehlermeldung. Jetzt wechseln wir in das Verzeichnis des gerade installierten Treibers und registrieren als nächstes das Modul im DKMS mit folgendem Befehl. Wunderbar, auch das hat funktioniert. Als nächstes zeigen wir uns die aktuelle Version an mit diesem Befehl hier. Dann installieren wir das Ganze und zeigen uns jetzt den Status an, wenn das Ganze durch ist und keinen Fehler verursacht hat. Wunderbar, das sieht soweit in Ordnung aus. So, als nächstes müssen wir den Mock-Schlüssel importieren. Das machen wir mit folgendem Befehl. Der ist wichtig, falls ihr Secure Boot benutzt, und das ist ab, ich glaube, Version 8.1 oder irgendwie sowas, ist das standardmäßig immer mit dabei. Das sieht man auch. Jetzt muss ich gerade mal gucken, wo man das sieht. Das sieht man genau, das sieht man hier. Also Secure Boot, und dadurch, dass das aktiviert ist, müssen wir diesen Mock-Schlüssel installieren bzw. importieren. So, also geben den Befehl nochmal ein. Ich hatte ihn ja vorher nicht abgeschickt. Bestätigen das Ganze einfach. Jetzt müssen wir uns ein Passwort auswählen. Könnt hier eingeben, was ihr wollt. Das benötigt ihr gleich. Wiederholt das Ganze nochmal. Dann erstellen wir ein Backup unseres Group-Konfiguration und fügen jetzt dieser Group-Konfiguration ein paar Parameter hinzu. Das ist ein relativ langer Code, einfach abschicken und dann werden die Parameter in diese Datei reingeschrieben. Jetzt müssen wir den Group Bootloader aktualisieren. Das machen wir mit folgendem Befehl update group. Als nächstes aktualisieren wir alle Interframes Images mit diesem Befehl hier. Und dann sind wir auch schon fast fertig. Wir lassen uns jetzt nochmal die Grafikkarte anzeigen, also was für eine Bezeichnung die hat mit diesem Befehl, und das passt soweit. Das ist dieses 00 02 VGA und dann sehen wir hier Adler Lake. Das passt soweit.
So, und jetzt fügen wir 7 virtuelle Funktionen hinzu, beziehungsweise die Grafikkarte. Wir haben dann 7 Module, stehen dann zur Verfügung und können das theoretisch an 7 verschiedene VMs durchreichen. Und das wird dann in den Autostart geschrieben und beim nächsten Start abgerufen. Also einfach Befehl abschicken. Und jetzt müssen wir das Ganze rebooten. Aber Vorsicht, wenn ihr es jetzt rebootet, wir müssen diese Mock, den wir vorhin, also diesen Mock-Schlüssel mit diesem Passwort, das wir vorhin vergeben haben, das Ganze müssen wir jetzt noch bestätigen. Das heißt, ihr müsst einen PC an euren Proxmox-Surfer anschließen. Dort müsst ihr dann auch eine Tastatur natürlich anschließen, denn ihr müsst das Ganze jetzt am Surfer selbst machen und das Ganze findet statt, bevor Proxmox startet. Deswegen, ihr braucht einen Monitor an eurem Proxmox-Surfer jetzt, eine Tastatur, eine Maus bzw. Tastatur reicht, um die Befehle dort einzugeben. So, das heißt, wir machen jetzt einen Reboot und dann machen wir gleich weiter. So, ich bin jetzt direkt auf meinem Proxmox-Host, muss mich hier zuerst nochmal anmelden und sage jetzt Reboot. Und dann sollte gleich diese Mockup-Frage kommen, beziehungsweise das Passwort. Und das müsst ihr dann einfach bestätigen. So, da kommt's. Eine beliebige Taste drücken. Dann wählt ihr hier aus Enroll Mock. Falls ihr das Ganze verpassen solltet oder nicht schnell genug seid, dann müsst ihr das Ganze nochmal machen. Das heißt, ihr gebt den Befehl, ich weiß jetzt nicht mehr, wie er heißt, ich blende euch das hier mal ein, gebt den Befehl einfach nochmal ein, dann macht ihr nochmal einen Reboot und dann taucht das Fenster hier wieder auf. Aber ihr müsst es auf jeden Fall machen, falls ihr das verpasst. Wie gesagt, funktioniert das Ganze nicht. Also Enroll Mock, dann machen wir hier Continue, sagen hier Yes, geben unser Passwort ein, das wir vorhin selbst eingetragen haben, bestätigen das Ganze mit Enter und sagen jetzt Reboot. Und das war's. Mock, beziehungsweise wir haben jetzt den Treiber signiert und können dann weiter im Proxmox Host selbst in Proxmox über die Weboberfläche machen. So, Proxmox ist wieder hochgefahren. Jetzt gucken wir uns noch mal kurz das hier an. Also hier werden uns jetzt 7 Grafikkarten angezeigt. Also das ist normalerweise, das hier ist unsere normale Grafikkarte, die im System vorhanden sind. Und das hier sind virtuelle Grafikkarten, die hinzugefügt wurden. Das passt soweit, das sieht gut aus und das sollte genau so aussehen. So, dann noch ein Befehl. Dort gucken wir gleich, ob das auch funktioniert hat. Also hier ist es wichtig, dass hier steht Enable VFS, also dass die 7 da sind. Und das hier muss auch da stehen, also dass das Ganze initialisiert wurde. Miro 7, hier gibt es Miro 6, Miro 5 und so weiter und so fort. Das muss alles da sein und dann bedeutet es, dass es funktioniert hat. Was ich vorhin vergessen habe noch zu erwähnen ist, dass wenn ihr die Grafikkarte durchreicht, könnt ihr nicht mehr über die Proxmox Web-Oberfläche auf die VM zugreifen, denn wir müssen die Display-Ausgabe in Proxmox selbst deaktivieren. Das heißt, ihr könnt danach nur noch per Remote Desktop oder TeamViewer oder ähnliche Software auf diese VM zugreifen, aber keine Panik, ihr könnt es jederzeit sehr einfach mit 2-3 Klicks wieder rückgängig machen. Das heißt, falls ihr irgendwann mal nicht per TeamViewer drauf zugreifen können solltet, könnt ihr das Ganze über Proxmox sehr einfach mit 2-3 Klicks wieder rückgängig machen und könnt dann, wenn es wieder funktioniert, ganz normal wieder mit 2-3 Klicks das Ganze umstellen. Aber wichtig, funktioniert danach nicht mehr. Aber ich zeige euch gleich, was ihr alles machen müsst. Okay, dann starten wir jetzt zuerst mal Windows 11. Wie gesagt, die Konfiguration blende ich euch mal ein, wie das Ganze aussieht. Zuerst mal starten wir das Ganze ganz normal, denn ich muss Remote Desktop noch bei mir aktivieren, damit ich die Änderungen vornehmen kann. So, um Remote Desktop zu aktivieren, geben wir hier mal ein Remote. Und dann hier Einstellungen für Remote Desktop. Aktivieren das Ganze. Bestätigen das Ganze und dann versuche ich das Ganze mal per Remote Desktop oder eine Verbindung per Remote Desktop herzustellen. Ja, die IP-Adresse wäre noch nicht schlecht. So, die 245 am Ende. Bestätigen das Ganze und wunderbar, bin per Remote Desktop mit dem Surfer verbunden.
So, wenn das soweit funktioniert hat, müsst ihr noch den Grafiktreiber für die Intel Iris Grafikkarte runterladen. Das hatte ich schon vorhin gemacht, deswegen das sollte bei mir hier sein. Genau, das ist der aktuelle Treiber. Einen Link zu dem Treiber findet ihr auch in der Videobeschreibung und dann müssen wir das Ganze im Grunde einfach nur noch installieren. So, aber damit das Ganze funktioniert, müssen wir zuerst mal Proxmox bzw. die VM runterfahren, denn jetzt müssen wir noch ein paar Konfigurationen in Proxmox selber vornehmen. Das heißt, ihr ladet zuerst mal den Intel Iris Treiber runter und richtet den Remote Desktop ein, und wenn ihr das alles gemacht habt, dann fahrt ihr das System einmal runter und dann müssen wir in Proxmox noch ein paar Kleinigkeiten abändern, damit das Ganze funktioniert. So, das Ganze ist runtergefahren. Wir wechseln in den Tab Hardware und hier unter Displays, hier wählen wir None aus, also ganz nach unten auf None und bestätigen das mit OK. Dann gehen wir auf Edit und sagen hier PCI Device, wählen hier RAW als Device aus und hier wählen wir jetzt unsere virtuelle Grafikkarte aus. Wichtig, hier dürft ihr auf keinen Fall die erste auswählen, sondern immer eine dieser virtuellen. Das heißt, in meinem Fall wähle ich einfach die hier aus und dann sagt ihr hier einfach noch Primary GPU und das war's. Wichtig, das hier nicht aktivieren, sagen dann Add und dann können wir die VM starten. Jetzt warten wir, bis das Ganze gestartet wurde. Falls ihr den Guest Agent noch nicht installiert habt, dann solltet ihr das auch noch machen, fällt mir gerade ein. Bei mir sollte er installiert sein und dann sollte er hier auch gleich die IP-Adresse anzeigen und dann weiß ich, dass Windows 11 gestartet wurde. So, wunderbar. Das heißt, wir können uns jetzt damit verbinden, bestätigen das Ganze nochmal und dann können wir jetzt den Grafiktreiber installieren. Im Normalfall sollte es so sein, dass auch im Gerätemanager das schon angezeigt wird, dass er dort etwas gefunden hat, also eine neue Hardware ohne Treiber. Genau, und wir sehen es hier, hier wurde etwas gefunden und das sollte sich auch gleich ändern und sollte dort auch gleich Intel Iris angezeigt werden. Das gleiche auch hier. Hier sollte dann gleich die GPU unten drunter aufzeichnen. Ich lasse das Ganze mal offen und starte jetzt einfach die Installation. Das dauert jetzt einen kurzen Augenblick. Interessant, das hatte ich auch noch nicht, dass mir gesagt wird, dass ich das hier runterladen soll. Das war in den letzten Tests, wo ich das gemacht habe, noch nicht der Fall. Vielleicht hat es was mit der Windows-Version. Ich habe diesmal eine andere verwendet zu tun, bin mir gerade gar nicht sicher. Bin ein bisschen überrascht, aber das ist immer so, wenn man irgendetwas aufzeichnet für YouTube, geht immer irgendetwas schief, beziehungsweise irgendwas ist anders wie üblich. So, dann laden wir das Ganze mal runter. So, jetzt sagt er, dass das Ganze schon installiert wurde. Vorher hat er mir noch gesagt, ich soll das Ganze, dass das hier noch fehlt, dieses Net Runtime oder wie auch immer das hieß. Und jetzt sagt er mir, dass es installiert wurde und ja, jetzt taucht die Grafikkarte hier auch auf. Das ist ein bisschen seltsam, denn normalerweise kommt noch der Installationsprozess, also dieses Fenster, wo das Ganze angezeigt wird, hat er diesmal aus welchem Grund auch immer einfach übersprungen. Ein bisschen verrückt. Okay, ich probiere das Ganze nochmal. Ich mache das hier nochmal ausführen. Und weiß nicht, vielleicht hat er den Treiber einfach im Hintergrund installiert, weil die Software, diese Intel Iris Software ist, glaube ich, nicht installiert, denn ich sehe sie hier nirgendwo. Deswegen nochmal das Programm installieren. So, Installation war erfolgreich und ich glaube, dann sollte hier auch auftauchen dieser Installationsprozess und das Tool von Intel Iris oder Intel Arc oder wie auch immer das heißt. Habe es jetzt gerade nicht im Kopf. So, das Ganze ist fertig. Wir machen hier nochmal einen Neustart erforderlich, beziehungsweise machen das. Und dann schauen wir gleich nochmal rein. So, die VM müsste wieder gestartet sein. Verbinden uns wieder damit. So, überprüfen, ob Intel das Tool installiert ist für die Grafikkarte. Das ist was anderes, sehe ich gerade. Aber wir sehen hier auch, dass das Ganze, ja, dass hier alles angezeigt wird. Ich gucke noch mal kurz. Hier müsste ja auch irgendwo das Tool sein von Intel. Genau, das ist es. Und wir sehen hier, dass die Grafikkarte erkannt wurde. Wir machen das Ganze mal groß, lassen uns ein paar Details anzeigen. Also hier sehen wir, dass im Grunde
alles funktioniert hat und die Grafikkarte durchgereicht ist. Und dann der finale Test, was ihr machen könnt, ist YouTube angehen oder YouTube öffnen und euch angucken, dass dort der Grafiktreiber bzw. die Grafikkarte verwendet wird. So, und öffnen nochmal den Task Manager und gehen hier nochmal auf die CPU und dann sehen wir hier, dass die CPU bzw. die GPU, nicht CPU, verwendet wird, um das Video hier anzuzeigen. Und wie ihr seht, ist das Ganze auch relativ flüssig, ist in 4K, wird gerade abgespielt und das Ganze funktioniert, ohne dass es irgendwelche Ruckler gibt. Also passt soweit. So, und das war's im Endeffekt. Es sind ein paar Befehle, aber wie ihr gesehen habt, ist es relativ einfach. Einfach die Befehle nacheinander eintippen und das war's. Ein Blogartikel zu den ganzen Befehlen findet ihr in der Videobeschreibung, genauso wie einen Link zu diesem Minis Forum PC, dem NAB 9 Plus. Bin sehr begeistert von dem Teil, hat einen Intel i9 12900 HK verbaut, ist ein kleines Monster und kann ich euch nur empfehlen. Falls ihr Interesse an dem PC habt, dann guckt mal in die Videobeschreibung, dort ist das Ganze verlinkt und auch noch ein Rabattcode, der müsste auch noch gültig sein. In diesem Sinne, macht's gut, bis zum nächsten Mal und viel Spaß mit eurer Proxmox durchgereichten Grafikkarte. Macht's gut, ciao.